Wir sind Best of Swiss Gastro. We love Gastro. Das 2020 ist definitiv kein Zuckerschlecken gewesen. Also der Lockdown, der hat viele brutal getroffen und natürlich auch ganz speziell die Gastronomie. Seit über 20 Jahren küren wir die besten Restaurants, Clubs, Bars, Takeaways der Schweizer Gastronomie. Best of Swiss Gastro ist ein Benchmark für Qualität in der Schweizer Gastrowelt. Wer gerne ausgeht, soll bitte. Mit deiner Hilfe kreieren wir die geilste App der Schweizer Gastronomie. Exzellente Kulinarik und das gewisse Etwas, das wird garantiert. Dein Engagement lohnt sich. Es eröffnet dir viele Türen zu den besten Gastronomiebetrieben der Schweiz. Und du hilfst nicht nur der Schweizer Gastronomie. Wir sind Partner von Share Your Food, ein Projekt vom SOS Kinderdorf, das du mit deiner Unterstützung ebenfalls unterstützt. Damit auch die zu essen haben, die auch ohne Corona schon leiden müssen. Deine Unterstützung lohnt sich. Man unterstützt die, die es am nötigsten haben. Unterstützung für innovative Gastronominnen und Gastronomen. Coole Angebote für dich in deinem Lieblingslokal. Und eine coole App, die dir viele spannende Einblicke in die kulinarische Vielfalt der Schweizer Gastronomie gibt. We love Gastro! Merci, grazie mille.